Hey, guten Morgen. Ich mag eine kleine Geschichte mit dir teilen. Stell dir vor, es ist deine stündige Mittagspause. Du gehst in das Restaurant, wo du vor ein paar Wochen schon mal gsi bist, und du freust dich mega drauf, weil es das letzte Mal so gut gefallen hat. Du laufst heute dort rein und irgendwie merkst, du weißt gar nicht so richtig, ob du Lust drauf hast. Deine Gedanken fangen an und du wirst bedient. Und du merkst, du weißt es noch nicht. Also bist ehrlich und du sagst: „Geben Sie mir noch einen Moment.“ Du überlegst und überlegst und du weißt es immer noch nicht. Es geht Minute für Minute vorbei und der, der dich bedient, läuft an dir vorbei und er grinst dich so ein bisschen an mit so einem Blick, einem fragenden, aber eben auch einem fröhlichen Blick, weil er sich freut, um dich zu bedienen. Und deine Reaktion ist, du schaust die ganze Zeit fragend nur, weil du es einfach immer noch nicht so richtig weißt. Du überlegst und überlegst immer weiter und nach 5 Minuten nimmt er den Mut und kommt zu dir und fragt dich: „Und?“ Und deine Reaktion ist ein schneller Blick weg. Wieder merkst du, weisst es nicht. Zu dem Zeitpunkt würde ich es verstehen, wenn er würde sagen, wenn sie es nicht wissen, wäre ich froh, wenn sie umkommen, wenn sie sich entschieden haben. Und ganz ehrlich, ich könnte ihn für die Reaktion verstehen, aber er ist höflich, er macht es nicht. Er lässt dich weiter überlegen und kümmert sich in dieser Zeit um alles andere. Es vergehen weitere Minuten, ganz viele Minuten. Es ist irgendwann zwanzig vor eins und du weißt es immer noch nicht. Die Situation ist komisch und jetzt stehst du vor der Auswahl. Sag ich noch, dass ich mich immer noch nicht entscheiden kann und darum jetzt woanders hingehe, oder stehe ich einfach auf und gehe? Das ist die Geschichte, die ich mit dir teilen will, und vielleicht merkst du, es geht nicht ums Essen.